Hallo, Papa. Ich wurde in die Nähe von Amsterdam verliebt. Alles ist gut. Macht ihr bitte keine Sorge um mich. Die Offiziere sagen, dass wir am Gewinnen sind. Meine Kameraden wunkeln, dass die Briten und Amerikaner sieben. Trotzdem wird der Krieg bald enden und ich werde wieder zurückkehren. Seit letztem Monat habe ich nichts mehr über Johann gehört. Seine Kompanie war irgendwo in der Ukraine. Er sagte, dass das Wetter nicht mehr kalt ist, wie der ein Mädchen in Poltava gelernt hat. Ich sagte ihm, er soll dir öfter schreiben. Aber du weißt ja, wer er ist. Der Frühling hier ist einfach wunderschön. Manchmal vergesse ich einfach, dass wir im Krieg sind. Mein Flugzeug wurde endlich verpariert. Du solltest es sehen, Mutter. Eines Tages werde ich dich mitnehmen, damit du die Felder von oben gehen kannst. Alles ist zufriedlich hier oben. Ich werde dir morgen mehr schreien. Bitte, geh nicht nach Amgen zurück. Immer mehr an, um zu gehen dahin. Und ich fühlte mich im Krieg. Ich muss jetzt los. Die Sirenen läuten wieder. Mach dir bitte keine Sornenmutter ab. Ich werde dir morgen mehr schreien. Ich werde dir morgen mehr schreien. Autor quelques Mal. Oh, das ist ja! Oh, das ist jur wunderbar. Vielen Dank.